Hallihallo, da bin ich wieder. Heute wie immer ein Action Haul oder wie so oft in letzter Zeit. Ich war ja lange nicht da. Jetzt war ich öfter mal im Action und habe auch einiges gekauft und das würde ich euch jetzt gern zeigen. Fangen wir an. Womit fangen wir denn an? Ich habe keinen Kassenzettel jetzt hier liegen, aber ich habe die Preise weitestgehend im Kopf, deswegen versuchen wir es mal so. Und zwar bin auch ich den wunderschönen Wandkaminen verfallen. Die gab es letzte Woche in der Werbung für 4,99 plumps und ich habe auch zwei gekauft. Ich weiß jetzt gar nicht, ob man... Doch, man sieht es. Die sind so toll. So schön. Ich liebe sie jetzt schon. Ich glaube, regulär kosten die 6,95 oder so. Ich weiß gar nicht. Dann, weil es mir gerade in die Hände gefallen ist, habe ich mal Haarkreide gekauft, um mal zu gucken, wie die so funktioniert. In rosa, pink, was auch immer, für 1,29. Ja, ich war eigentlich in letzter Zeit immer mit Bianca unterwegs. Alleine war ich in letzter Zeit selten im Action, deswegen immer irgendwie in Begleitung. Dann habe ich letzte Woche auch in der Werbung dieses LED Lightpad gekauft. Nee, Quatsch, ich habe es gar nicht in der Werbung gekauft. Ich habe es ein paar Tage vorher gekauft für 12,95. Da war es gerade frisch im Laden. Da kam es 12,95, eine Woche später war es dann in der Werbung. Ich habe es vorher gekauft, weil ich nicht wusste, ob ich dann gerade im Action bin, wenn es die gibt. Deswegen dachte ich, naja, 3 Euro mehr oder weniger ist nicht so schlimm. Dann habe ich, da weiß ich gar nicht, 95 Cent oder so, von diesem Küchenputzmittel All Pure Post Cleaner oder irgendwas, gibt es auch Handwaschmittel. Heißt das Handwaschmittel? Nee, steht hier nicht. Ich erfrische deine Hände und reinige sie natürlich. Ich werde aus ätherischen Ölen der Thymian und Koriander hergestellt. Das ist toll. Dachte ich, nehme ich mal mit. Riecht auch sehr gut. Beeilen wir uns heute mal ein bisschen, sonst dauert es so lange. Dann der letzte überbliebene. Gab es eine Packung Dreier Twix. 95 Cent, glaube ich. Dann habe ich, wie so oft, für 84 Cent einmal Fertignudeln gekauft. Ich liebe die. Also der eine oder andere, der damals schon meine Hauls geguckt hat, der weiß, dass ich die Teile liebe. Die kochen 7 Minuten oder, ja, steht auch drauf. Bei mir dann ein bisschen länger, weil ich mag es nicht, wenn es so hart ist noch. Und die sind so lecker. Die sind unglaublich lecker. Machen wir damit weiter. Ich glaube 84 Cent habe ich vorher im Action noch nie gesehen. Finde ich total süß. Das ist Bodyspray für Kinder mit Glitter. Ich weiß nicht, sieht man das? Ja doch, man sieht es. Ich habe jetzt die Lampe mit an, weil es ja ein bisschen dunkel ist bei mir. Es glitzert halt ein bisschen. Kam 84 Cent. Riecht auch super. Fand ich ganz niedlich. Ist ein bisschen dicker. Aber schön. Dann habe ich... Ich muss mal kurz ein bisschen sortieren. Ein paar Weihnachts-Embossing-Folder gekauft. Dachte ich, kaufe ich jetzt schon, weil irgendwann gibt es dann keine mehr. Es war ja vor 2 Jahren mit den Stempeln so. Da war ich zu spät dran und dann kamen auch keine mehr. Dann haben wir hier einmal 10x15 mit Sternchen. Nee, Quatsch. Schneeflöckchen. Einmal Have Yourself a Merry Little Christmas. Finde ich total schön. Das Ding embossed auf eine Karte kleben und schon hat man eine Weihnachtskarte. Vielleicht noch einfärben. Dann 15x15 Have a Holly Jolly Christmas mit ein paar Weihnachtsbäumchen. Und dann dieses hier. Finde ich auch ganz schön. Merry Christmas and a Happy New Year. Hier steht 2019. Finde ich ganz niedlich. Kann man halt nur ein Jahr nutzen und danach nicht mehr. Die kamen jeweils 79 Cent. Ich versuche mich mal ein bisschen zu beeilen, weil sonst dauern die Hauls immer so lange. Dann habe ich dieses süße Kerlchen hier gefunden. Ich finde den so niedlich. Bin schon so oft dran vorbeigelaufen und heute habe ich ihn dann endlich mitgenommen. 1,49 Euro. Da gibt es noch 2 andere, aber ich wollte nur den. So süß. Dann habe ich eine Reh, ne? Das ist ein Reh. Eine kleine Standschablone mitgenommen mit einem Reh. Ich fand das so süß. 79 Cent, gerade in der Werbung. Gab es noch mehr, aber die haben mir alle nicht so gefallen.
Dann bin ich ja fast aus allen Wolken gefallen. Bianca hat es gefunden, ich nicht, bin wie immer dran vorbeigerannt. Lange habe ich es gesucht. Und zwar habe ich, die gibt es ja nun schon eine ganze Weile, aber ich kam irgendwie immer zu spät, diese tollen Dekofolien gefunden. Dekofolien? Nee. Folie. Keine Ahnung. Kann man entweder mit einem Laserdrucker irgendwas ausdrucken, die Folie rüberrubbeln, abziehen, dann ist das foliert, oder mit Kleber oder mit diesen Aufkleber. Also die sind so Aufkleber-ähnlich. Gibt es in 15×15, aber bei uns nicht. Und dann ist das auch foliert. Aber wie gesagt, ich habe es noch nicht gefunden. 74 Cent pro Packung finde ich so schön und freue mich riesig, dass ich die jetzt endlich bekommen habe. Dann, auch da freue ich mich, da war ich jetzt schon ein paar Wochen hinterher, habe ich diese tollen Do-it-yourself Slime Sets bekommen. Die kosten 1,79 € pro Stück. Gibt es in verschiedenen Farben. Hier ist jetzt, ich weiß nicht, ob man es sieht, einmal da unten, einmal blau und einmal in Silber. Es waren die letzten beiden. Kann man Slime selber machen. Finde ich cool. Kann man mal ausprobieren. Fand ich toll. So, jetzt müssen wir mal kurz ein bisschen freiräumen. Ja, ich schiebe das hier weg. Man sieht es eh nicht mehr. Dann gab es, und mich hat es ja fast weggehauen, die hat Bianca gefunden. Ich check's ja immer nicht. Und zwar die neuen Clear Stems. Ich dachte, ich gucke nicht richtig, als ich die gesehen habe. Ich habe natürlich die 3 schönsten, für mich schönsten rausgesucht. Für Planner oder so. Manche machen das auch im Bullet Journal. Weiß ich nicht, aber das mache ich nicht. Und zwar haben wir hier einmal Water, ein Wecker, Sleep Tracker, Expense Tracker, My Mood, To Do. Dann einmal den ganzen Monat, dann hier eine Sprechblase. Hier haben wir die Wetter, Sonne, Regen, Gewitter, Schnee, kalt, warm. Dann hier so kleine Täschchen. Das sieht aus wie Täschchen. Das ist aber hier als Wochenübersicht gemacht. Finde ich total schön. Und dann hier nochmal so Essen, Musik, Trinken, was man so macht. Und so ein kleines Kästchen, wo man halt noch Notizen reinschreiben kann. Und dann haben wir hier einmal Januar bis Dezember in Englisch. Einmal so kleine... Hier, das haben die hier drin. So da kann man das dann reinstempeln. Und dann nochmal Montag bis Sonntag auch in Englisch. Finde ich total toll. 72 Cent wie immer. Und dann, und jetzt wird es voll auf den Tisch, habe ich, man mag es kaum glauben, das Glück gehabt. So, ich räume mal ab. Und die Stanzmaschine bekommen. Das gibt's nicht, das gibt's nicht. Ich war so heiß drauf. Die kam 29,95 €. Das ist das teuerste, was ich jemals im Action gekauft habe. So, ich räume mal kurz hier ein bisschen was runter. Okay, nicht gleich alles runterfällt. So. Mein Hund hatte gerade die Idee zu kotzen. Ja, das ist live. Scheiße. So, jetzt geht's weiter. Naja, quatschen wir mal ein bisschen, dann fällt das nicht so auf. So, 29,95 €, wunderschöne Stanz- und Embossing-Maschine in A5. Die ist baugleich mit der Maschine von Ideen mit Herz. Und jetzt habe ich mir spontan gedacht, wir machen mal ein Unboxing. Ich weiß ja auch nicht, was drin ist. So, jetzt ist die Kamera natürlich irgendwie so ein bisschen... Ich hoffe, wir kriegen das irgendwie eingefangen. Da haben wir hier eine Bedienungsanleitung, ganz viele Platten. Hier sind die Platten. Hier ist die dicke Platte und dann nochmal 3 dünnere. Aber da steht dann drin, wozu die sind. Die sehen kleiner aus als die von der Big Shot. Ist aber auch A5. Und dann haben wir hier einmal kleine Herzstanzen, einmal kleine Kreisstanzen, einmal Embossing Folder mit Sternchen und einmal Embossing Pulver. Pulver, habe ich gesagt? Nee, ne? Embossing Folder mit Kreisen, Pünktchen. Finde ich total süß. Sieht so klein aus. Und dann haben wir hier die Kurbel.
Oh, die sieht aber echt, die ist schön schwer, Metall. Oh, ich finde die Farbe so schön, dieses hellblau-mintgrün. Total toll. Und jetzt gucke ich mal, ob ich das hier so rauskriege. So spontan. Oh, es riecht so... Ich weiß nicht, ob ihr das kennt, wenn irgendwas neu ist. Oh Gott, wie süß. Oh, ist die süß. Ich freue mich gerade. Die ist sehr schwer. Also jetzt nicht sehr schwer, aber schon doch. Hat ein gutes Gewicht. Oh, die ist niedlich. Die hat hier auch, wenn jetzt hier nicht gerade Styropor dran hängt, Nummer 026. Die sind nummeriert. So, Anti-Rutschfüße. Hier unten. Dass die nicht wegrutscht. Finde ich cool. Und die rutscht nicht hoch. Da wackelt das ganze Ding. Und wenn man dann jetzt hier die Kurbel ranbaut, ich weiß jetzt nicht, ob ich das spontan schnell auf die Reihe kriege. Nee, ich glaube nicht. Das lasse ich mal. Dann kann man hier halt seine Dinger da durchkurbeln. Ich finde das toll. Ich wollte eine kleinere, weil die Big Shot, ich finde die zu groß. Wenn die auf dem Schreibtisch steht, ist die einfach zu groß. Viel zu groß und nimmt einfach zu viel Platz weg und ja, steht da halt nur rum. Ich denke, die werde ich auch verkaufen. Mal sehen. Aber die hier ist ja völlig niedlich. Die hält man dann hier fest und dann... Ach toll, da freue ich mich. Da freue ich mich sehr. Und auch für den Preis ist es super. Ideen mit Herz verkauft ja die gleiche Maschine. Sieht zumindest genauso aus. Für 60 Euro knapp, ich glaube 59,90. Bei Action kostet sie regulär 40, 39,95 und jetzt diese Woche im Angebot für 29,95 und da kann ich ja nicht Nein sagen. Ne? Für den Preis und auch die Größe, das ist ja wirklich total niedlich. Gut, hier wackelt irgendwas. Ist jetzt nicht so der Kracher wahrscheinlich. Aber nun ja. Wollen wir mal nicht knauserig sein? Für den Preis ist das schon völlig in Ordnung. Ja, das war mein kleiner, feiner Haul inklusive Unboxing. Und diesmal ging es auch wirklich schnell. Ja, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Und ihr hattet Spaß oder was auch immer. Oh, ist das toll. Ich freue mich gerade. Ja, ich wünsche euch noch einen schönen, was haben wir heute? Einen schönen Mittwoch. Ist ja sehr heiß heute, sind ja gut 30 Grad. Also in der Sonne ist es kaum auszuhalten. Ich schwitze auch tierisch. Ja, und dann freue ich mich, wenn ihr beim nächsten Mal wieder einschaltet. Bis dahin. Tschüss.